Prologia. Er sah sie an und sie gab seinen Blick zurück. Unendlich Traurigkeit in ihren Augen. Und trotzdem immer noch voll Hoffnung und voller ungestellter Fragen. Als die Tränen erneut die Oberhand gewannen, drehte sie langsam, ganz langsam ihren Kopf zur Seite, damit er all ihr Leid, all ihren Schmerz nicht ebenso ertragen musste. Und doch wusste er schon längst Bescheid. However, einsam, jedoch im tiefen Zeilenmeer der Unendlichkeit wieder mal so sehr verstrickt, verfangen im dürren Geäst der laubenden Bäume, deren knorrige Zweige durch ihr Fenster sich gleich Stacheldraht in sie hineingruben, schwer und sanft zugleich, als der Blues sich wieder einmal auf sie legte und sie trotzdem so zärtlich einhüllte. Wie einst in seinem Pulli, der ihr um so viel zu groß war und worin sie noch immer seinen Geruch wahrzunehmen vermochte. Das Zifferblatt der alten Pendeluhr grinste sie mit ihren römischen Ticken dabei so hämisch an. Als der neue Tag so schleichend schnell näher und näher rückte, von dem sie ohnehin wusste, dass auch er wieder Enttäuschung wäre, stieg langsam erneut die Kälte in ihr auf. Lonesome, da war sie wieder. Die Einsamkeit, die sie so sehr umgab und mit der es galt, jeden Tag aufs Neue den Tanz aufzunehmen. Es war der stete Anblick dieser Leere, genauso wie der der ersten hauchzarten Eisschicht auf dem Weiher unterhalb, wie Spinnernetzgestirne, die ganz zauberhafte Muster auf die Oberfläche aufgemalt hatten, um den Enten dabei aufgeregtes Geschnatter zu entlocken. Es war neuerlich, so wie das Eis, das sich um sie gelegt hatte, seit der Zeit, seit der sie nicht mehr berühren durfte. Es war wieder, als liefe alles fast wie bisher. Es war der stete Tagesablauf, ihre tägliche Regelmäßigkeit, gewohnheitsmäßig, routiniert, jedoch auch zwangsläufig und trotzdem, verdammt nochmal, beinahe wie in Trance. Es war, genau genommen, eigentlich fast wie immer, nur halt ohne ihn, trotz all der vielen, vielen Jahre.